Ich glaube, das hier waren die schnellsten und einfachsten Ramen ever. Ihr braucht auch gar nicht viele Zutaten und sie haben wirklich richtig lecker geschmeckt. Wir brauchen zuerst Hähnchen. Das würze ich einmal gut. Alle Zutaten schreibe ich nochmal unten in die Caption rein. Und dann wird das Hähnchen von beiden Seiten in etwas Öl angebraten. Sobald es durch und goldbraun ist, kommt dann etwas Ponzu dazu. Das hat ja auch so einen Zitrusgeschmack. Die Brühe ist super easy. Ihr braucht einfach nur Hühnerbrühe. Dazu kommt dann Zitrone und auch etwas Ponzu. Das war's auch schon. Die Nudeln kocht ihr in einem separaten Topf. Darauf kommt dann die Brühe. Ich hatte hier auch noch ein paar Pilze. Außerdem ein gekochtes Ei, eingelegt in Sojasauce. Was bei mir nie fehlen darf, sind Frühlingszwiebeln und Sesam. Und Chiliöl mag ich auch ganz gerne. Und dann sind sie auch schon fertig und ihr könnt sie genießen.